Wäre an diesem Angeltag keine Kamera dabei gewesen, wäre es Anglerlatein. Ein unglaublicher Angeltag, dem man nicht glaubt, wenn man nicht dabei gewesen wäre. Oh, ist das ein dicker Ding. Mann, was ist denn hier los? Schönes Ding, schönes Ding. Meine Herren. Das ist die Geschichte. Einmal Schweine. Jungs, ich weiß es nicht, ich bin nicht. Der hat doch wieder einen Meter, Alter. Einen Meter glatt. Glatter Meter. Gott, oh Gott, oh Gott. 1,25. Ich könnte auskosten. Ich muss bei den Schal. Ich sehe irgendwie aus wie auf einem Schulausflug. Geräusche. Ich muss bei den SchePern.